Ciao zusammen und herzlich willkommen. Ich und der Siru haben wegen einem Video, unter einem Video einen Kommentar gehabt, dass ich soll Glatze schneiden oder einmal zum Coiffeur soll gehen. Und jetzt hat er geschrieben, wenn sein Video 20 Likes hat, dann gehe ich zum Coiffeur Siru. Herzlich willkommen in Cyrils Coiffeursalon. Und jetzt schneidet er mir die Haare. Geil. Du darfst sonst jetzt filmen. Okay, tschüss. Okay, wir brauchen einen neuen Kameramann. No! God, please, no! Fuck. Oh, fuck. Das nimmt mir wirklich die Haare. Ah, fuck! Wenn jetzt der Simon. Ich lasse einfach die ganze Oh, das traurige Geräusch. Musik laufen. Ist das schlimm? Ist gut. Ah, das war mein Ohr gewesen! Oh, shit! Sorry, das ist nur mit Ja, nur mit dem Ding! Was bist du für eine Coiffeur? Das machst du das erste Mal, oder was? Aber du hast schon mal die Haare geschnitten, oder? Du machst ja das beruflich. Ja, beruflich. Siru, Hä? hast du schon mal die Haare geschnitten? Ja, nein. Aber gell, du hast ein System. Ja, überall weniger. Also Arno, ich bin jetzt auch mal da, das ist meine Kamera mal übernommen. Darf ich auch mal einen Schnitt machen? So einen heftigen. Nein, aber nicht über Ding, gell? Da wollen wir dir nicht zu viel Da nehmen. wollen wir nicht zu viel. Ja. Aber gar nicht so weit rauf. Nicht so weit. Nein. Sebu, heb den Kopf gerade, bitte. Kannst du den Kopf Ja, gerade hab den Kopf gehabt, wir haben den Kopf gerade haben! Er will mir einfach alles ruinieren, meine ganze Frisur! haben? Bis da, weiter, Ja, oder? aber heb doch den Kopf gerade. Da vorne schneidet's ja nicht! Hat doch das schon Das manchmal ist mein gemacht. Projekt, ich bin der Coiffeur. Du kannst aber nichts. Oh shit! Oh nein, ich hab's geschafft, das ist weg da! Ah, Hilfe! Kannst du mir den Kopf... Weißt du, er hat so coole Haare. Schau mal. Gell? Sie wären hure cool. Sehen wir noch cool. Aber oben nachher. Einfach jetzt 10 mm auf der Ich Seite. habe keinen kleineren. Das ist 24 mm. Ich habe Kein kleinerer. Aufsatz. Genau. Er hat keinen kleineren. Kannst du da nicht Das ist kein Problem. Ich will mir wirklich deine Nase Nein, ich löcken. fühle mich ehrlich gesagt eine Mischung zwischen aufgeregt und Angst, dass sie mich entstellen. Weißt du, Aber Sebu klettert auf Kräne, also er klettert nicht, aber er klettert auf Kräne und macht Scheiß, aber Haar schneiden. Da habe ich wirklich Angst davor. Der Coiffeur hat jetzt gesagt, ich habe Wirbel, ist das gut? Oh, du stirbst auch. Nicht so, du ein bisschen fein! Ah! Oh, zum Glück kann man sich nicht schämen. Gerade. Ja. Guck mal da. Ah, fuck! Sorry, du hast Knüppel da. Ja, was Knüppel? Ich habe extra gewaschen. So einen Sidecut würde ich machen. Ah! Ist das nicht etwas Chinesisch? Sidecut? Ja, mal, das kann auch chinesisch sein. Oh, ja. Alles möglich hier. Und ja, dann ein bisschen slappen. Ich fühle mich auch nicht vergewaltigt. Das ist okay. Das ist 20 Likes, nur wegen dir. Ich weiss, ja, du hast ja die Idee gehabt. Ja, genau. Hier blenden ich sie. Nein, es war seine Idee gewesen. Wie schön. Nein. Gibt es nicht jemanden, der zuschaut, der Coiffeur ist? Ich kenne mehr als Coiffeur. Oh, er nicht. Also während dem, was er da schneidet, kann ich euch ein Geschichtchen erzählen über meine Haare. Okay, tschüss. Für mich ist es höllisch schwierig, so mit dem Waffen ruhig zu bleiben. Weißt du, ich muss mich immer ein bisschen bewegen. Hey, pst. Oh, jetzt können wir nochmal von vorne anfangen. Also, von Sekunde. dieser Seite siehst du ein bisschen aus wie einer von den Jonas Brothers. Wer ist denn das? Die haben einen Disney Channel gehabt, glaub ich. Ne? Schon. Ich bin einer von den Jonas Brothers. Hier ein Bild. Das ist echt so von den Pinguinen oder so. Nein. Hat man mein Maul gesehen? Wie cool. Bin ich nicht wunderschön? Du bist wunderschön. Wunderschön. Hier ein Bild von einem wunderschönen Sebu mit einer Glatze. So, jetzt musst du es im Fall ein bisschen gegen die Tür und gegen die Seite. Sieht geil aus. Ist ein heißer Boy, Sebu, hä? Das habe ich aufgenommen. Ich finde, es sieht verdammt geil aus. Warte mal. Das ist ein kleiner Metalhead, ich sag's dir. Wenn der jetzt noch so irgendwie mit Schere oder Wachs oder so hinten nimmt, ist das geil. Darf ich schauen? Yes. So schlecht ist es nicht. Aber einfach hier ist schon gerade. Nein, es ist nicht mehr so, wie man es anhat, die Haare. Das ist jetzt eine andere Frisur. Das ist jetzt Action hier. Wenn ich das hübsche Näschen sehe. So schlimm ist es wirklich. Das habe ich einfach noch nie getan gehabt. Sieht man nicht. Jetzt schon. Also, das war's mit dem Video. Danke vielmals für den cool lässigen Haarschnitt vom Siru. Wenn euch die Frisur gefällt, gebt doch ein Like. Wenn euch die Coiffeure gefallen, gebt doch auch ein Like. Was wichtig ist, was soll ich jetzt dem Siru antun? Schreibt es unten in die Kommentare. Nichts Schlimmes. Egal was, schreibt, spammt, richtig Vollgas. Und ja, das war's gewesen. Ja, für weitere coole Beauty-Tipps schaut auf meinem Kanal vorbei. Merci und tschüss. Ah, ist WC angesagt, oder was? Das ist meine Mutter. Und zum Schluss vergesst nie, schönste Freundschaft ist das Vertrauen.